Ich will das jetzt. Ja, ist ja gut. Ja, mein Schatz. Boah, jetzt kommen die Nebelschwaden hier rüber. Leslie. Mit viel BKS. Finale! Jetzt geht's richtig zur Sache. Fangen ganz langsam an. Wie wenn Christian mich fahren lässt. Skarabäus.
Das geht jetzt erst los. Jetzt Finale. Das strengt dich. muss auch nach hier kommen. Wenn du zu nah bist, wegen Hochgucken. Weißt du? Weil du musst immer so gucken, das strengt an. Finale. Hier ist gut. Ja. Hier ist geil. Ja, sensationell. Das, die, Ihr nehmt das alles auf. so, die paar, die da eben waren, was weißt du, diese Miu, ne? Das waren unsere Gehirnzellen. Geil. Die da links alle stehen, ne? Die sind am Stau, die kommen gar nicht mehr weg. Wir fangen jetzt an. Jetzt geht's. Oh, die für mich. Guck mal nach oben. Geil. Riss aber alles ab. Was sind das? Was kommt da denn drin? Also hier Proppen oder was sind das? Das Oder? das verbrennt Ja? ein bisschen, ja. Boah. Nein, nein. Nein, jetzt nicht. Guck nach Feuerwerk gleich. Boah, Alter. Ja, das ist Du Feuerwehr kann mir nicht mal hier, wenn ja. Alter. Sensationell. Ja, jetzt ist gleich Feierabend. Ich sag gerade Tschüss. Jetzt kommt noch der Finalschuss und danach ist das. Was noch? Da kommt jetzt noch ein Finalschuss. Geile Farbe. Ist das geil, wie so Sterne, ne? Das war's. Dankeschön. 100%!